meine Frau macht Musik. So oft es geht, fragt man mich, sage ich, ja, das ist halt ihr Tick. Meine Frau macht Musik. Sankt euch jetzt nicht. Geht schlafen. Seid nicht so laut. Herr Fabiani. Ja? Tun Sie mir eine ganz große Liebe. Ihnen aber jede. Dann lassen Sie mich bitte doch mein Lied singen. Ach, Ihr Mann ist gekommen, nicht wahr? Ja, er ist da. Hast du was ausgefressen? Du? Na los, unter uns Männern. Hat alles keinen Zweck. Sie... Hat sie? Ach, Quatsch. Aber ich werde es verhindern. Richtig. Sei ein Mann. Was willst du denn verhindern? Dass sie zum Theater geht. Wie spricht ein junger Mann ein hübsches Mädchen an, wenn er noch nie zuvor sein Herz verlor? Er sagt, ich weiß genau, ich sah noch keine Frau, die mir auf dieser Welt so gut gefällt. Dicker, hör doch mal zu. Lass das. Ich bin doch schon wahnsinnig neugierig auf das Vorsingen im Tivoli-Palast und was dieser Fabiani sagen wird. Fabiani. Meine Frau, tritt nicht mehr auf! Über die Frage Arbeit oder nicht habe ich selbstständig zu entscheiden, und zwar laut Gesetz. Laut Gesetz. Hier im Haus mache ich die Gesetze. Gerda, der Mann hat zu sagen... Und die Frau hat zu gehorchen. Das ist ja direkt mittelalterlich. Und nachher wollen wir einen ordentlichen Krawall machen. Was? Krawall? Wer will hier Krawall machen? Wo sitzt ihr denn? In der Loge. In der Loge, na dann geht mal schnell wieder zurück in eure Loge, ja? Krawall, na das ist ja ein Glück. Mädchen, dass ich das überlebt habe. Oh, Verzeihung, ist die falsche Adresse. Gustav, hilf mir doch mal hier. Gerne. Oh, Verzeihung. Sehr doll. Tolle Frau. Na ja, Ordnung muss sein. Verzeihung. Du und voll, meine Frau macht Musik. Ganz wundervoll, meine Frau macht Musik. Das ist für sie das große Glück. Meine Frau macht Musik. Von früh bis spät, meine Frau macht Musik. So oft es geht, fragt man mich, sage ich, ja, das ist halt ihr Ding. Meine Frau macht Musik. Seine Frau macht Musik.